Nordwestradio. CD-Tipp. Der renommierte Freiburger Jazzchor, bislang a cappella zu hören, hat sich jetzt mit Band verstärkt und bummelt auf dem Album Schwing, also nicht Swing, sondern Schwing, durch die Jazz-, Swing- und Pop-Geschichte. Die Palette reicht vom Beatles-Abschiedslied She's Leaving Home bis zum Cool-Jazz von Miles Davis. Ob das gut geht? Wolfgang Rumpf meint ja. Ganz in Rot präsentiert sich das Cover des Jazzchores Freiburg. Sängerinnen und Sänger sieht man auf weißen Schaukeln sitzen und so entspannt schaukeln sie sich mit Schwing statt Swing durch die Jazz- und Popgeschichte. Der gut 25 Musiker umfassende Jazzchor Freiburg traut sich was. Man reist mit Unterstützung der Band musikalisch in teils ausgebufften Arrangements über die Route 66 Richtung Hollywood, macht Stationen beim ganz coolen Miles Davis der Kind of Blue-Ära und zerdrückt auch ein paar Tränen beim Beatles-Abschied She's Leaving Home. Ein fast psychedelisches Oratorium entsteht. She's Leaving Home, eine Beatles-Ballade als Sakralkunstwerk. Hier zahlt sich aus, dass der Jazzchor Freiburg nicht aus engagierten Namenlosen besteht, sondern dass Gastsolisten aus den USA, Skatpädagogen und Arrangeure dabei sind und dass sich jemand wie Tocumbo von Tok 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 oder Cécile Verny unter die Sänger gemischt haben. I've got the world on a string, I'm sitting on a rainbow. I've got the string around my finger. What a world, what a life, I'm in love. Der Jazzchor Freiburg geht auch einige Wagnisse ein. Denn zwischen Nat King Cole, Horace Silver, Paul McCartney oder Harold Arlen liegen doch gewaltige Zeit- und Stilsprünge. Dem Jazzchor Freiburg gelingt es aber sogar, den Miles Davis-Klassiker So What für Singstimmen zu arrangieren. Was wohl Miles Davis, der schon Michael Jackson-Songs in Jazz verwandelte, dazu sagen würde? Miles Davis walked off the stage. That's what the folks are all saying. Oh yes, he did leave the stage. Soon as his solo was over. Coltrane, he walked off the stage. That's what the folks are all saying. Oh yes, they both left the stage. Clean out of sight now. They said they had to rehearse. Although we know they are masters. They did a real groovy sound. And you will have to admit it. Oh yes, they both left the stage. Soon as their solos were over. And if you couldn't figure out their groove, well, we have hit you. Swing ist ein gelungener musikalischer Trip durch die Jazz-, Swing- und Popgeschichte. Charmant und locker, sehr professionell und dennoch seelenvoll. Ab Mitte Februar stehen erste Live-Gigs in ganz Deutschland an. Berlin, Köln, München und natürlich auch die Heimat Freiburg. Wolfgang Rumpf über den Jazzchor Freiburg und die neue CD und alle CD-Tipps, die bei uns im Nordwestradio vorgestellt werden, finden Sie auch im Internet unter www.nordwestradio.de.